So, starten den Druck hier. Der Druck läuft jetzt auch an. Sehr gut. Ja, hier müssen wir noch eine Datei auswählen. Okay, sehr gut. Das geht los. Die starten auch gleich. Okay, der Druck dauert eine Stunde. Der 4,5, der 2 Stunden. Der dauert 6 Stunden. Ja, dann stehen die Drucker ja wieder die ganze Nacht und warten, dass ich die Teile runter mache. Da muss es doch irgendwas geben, dass die Teile automatisch vom Druckbett entfernt werden oder irgendwie die Druckplatte getauscht wird. Vielleicht könnte ich ja so einen Roboterarm hier hinmachen, der die Platten automatisch wechselt. Da muss es doch irgendwas geben. Vor allen Dingen bei den großen. Ich google mal kurz. 3D-Drucker wechselt Platte alleine. Okay, mal schauen, was kommt denn da. Automatischer Druckplattenwechsel, Industrieanlage. Roboterhandling für 3D-Drucker. 35.000 €. Was haben wir hier noch? Jobbox. Noch nie davon gehört. Was ist das? Das scheint ja ganz einfach zu sein. Man muss den Drucker nur drehen, so ein paar Sachen anbauen und dann wird das magazinartig einfach ein neues Druckbett nachgeladen. Das ist genau das, was ich bräuchte. Dann könnte ich hier unten auch noch eine neue Produktionsstraße aufbauen. Das ermöglicht mir ganz neue Welten. Der Drucker würde ja nie mehr stehen bleiben. Das brauche ich. Und ganz zufälligerweise habe ich hier ein solches Paket mit der Jobbox drin und die werden wir heute gemeinsam an mein MK3S Plus mit dem MMU montieren. Mal schauen, ob das klappt, Freunde. Aber erstmal, Freunde, schauen wir, was drin ist. Was kriegen wir denn hier eigentlich? So, wir machen das Ganze mal auf. Und was lächelt uns hier schon an? Unser Guide, um das Ganze aufzubauen. Hier sehe ich auch schon, das Ganze ist auch MK4-kompatibel. Sehr, sehr cool. Das ist hier auf jeden Fall eine sehr hübsche, bunte Anleitung. Sehr schön. Sehr detailliert anscheinend. Das sollte man auf jeden Fall hinbekommen. So, dann gehen wir mal weiter. Alles sehr hübsch verpackt hier. Das hier, naja, das wird wahrscheinlich diese Virtual Reality Anleitung sein. Da können wir auch nachher mal schauen, wie das aussieht. Und dann sehen wir hier auch schon ein paar wunderschöne Druckplatten mit der glatten wie auch satinierten pulverbeschichteten Fläche. Sieht auf jeden Fall schon mal sehr schön aus. Sehr cool auch hier mit dem Logo. Sowas mag ich ja immer, ne? Wenn man das Logo da drin sieht. So, weiteres Verpackungsmaterial. Ah nee, hier haben wir auch schon wahrscheinlich die Platte, die dann aufs Druckbett kommt, die dann dafür sorgt, dass das Ganze auch überhaupt so funktioniert. Hier sehen wir auch schon so Aussparungen. Da werden wahrscheinlich nachher solche Arretierungen drin einhaken und das Ganze möglich machen. Sehr cool. Sieht auf jeden Fall auch sehr hochwertig aus. Das glänzt sehr schön. Schön noch mit 3D gedruckten Teilen hier vorne gearbeitet. Das sieht doch ordentlich aus. So, was haben wir hier noch? Verpackungsmaterial. Und hier eine ganze Tüte voller, ich sehe schon, vormontierter 3D-Druckteile. Sehr gut. Das sieht toll aus. Das kommt zur Seite. Was haben wir hier noch? Das sind dann wahrscheinlich die Haltenasen für die Platten. Und dann haben wir hier noch mehr Haltenasen, kleine und große. Das eine ist wahrscheinlich zum Nachrüsten der originalen Prusa-Platten und das ist wahrscheinlich dann für die Original-Jobbox-Druckplatten. So, dann haben wir hier noch ein letztes Paket. Das kann zur Seite. So, hier sind wahrscheinlich dann die schicken Aluprofile drin. Oha, ja, ich sehe schon. Das Ganze ist auch beschriftet hier mit ein paar schicken Aufklebern. Ja, das sieht alles sehr gut aus. Ja, es sind ja einige Profile, die wir hier haben. Lange, kurze, mittlere, alles dabei hier. Sehr schick. So, das packen wir uns jetzt mal alles schön geordnet auf den Tisch und dann setzen wir uns da mal ran und basteln das eben schnell zusammen. So, Freunde, ich habe mir mal mein iPad mitgebracht. Damit können wir mal diesen QR-Code der Anleitung scannen. Aha, Jobbox Assembly Guide. Den laden wir doch mal eben runter. Also ich sehe schon, wir haben hier auf jeden Fall die Möglichkeit, die normale Anleitung einmal zu bekommen. Und dann, wenn wir hier oben auf AR klicken, jetzt haben wir Virtual Reality, ey. Das ist ja cool. Jetzt zeigt er mir genau an, wie ich das aus den Teilen zusammenstecken soll. Das finde ich schon cool. So, AR oder normale Anleitung hin oder her. Erstmal brauchen wir die passenden Teile und die befinden sich in diesem Sack hier. Oh, das sind ja einige 3D-Druckteile. Und ich sehe auch schon mit Magneten hier anscheinend. Schön mit eingearbeitet. Aha, das sieht gut aus. Sehr cool. So, mal ein bisschen sortieren hier. Was ist was? Oh ja, hier sind auf jeden Fall Magneten am Start. Magneten finde ich immer gut. Zack, zack, zack. Das sind hier wahrscheinlich die kleinen Schrauben, die wir dafür brauchen. Kippen wir uns mal hier hin. Jobbox, yeah. Schönes Logo. So, das ist ja interessant hier. Mit einem Stück Gummi oder Kunststoff einfach dazwischen. Bin mal gespannt, wofür wir das brauchen werden. So, viele interessante Kunststoffteile. Zack, zack, zack. Die sehen gleich aus. Hierhin, zack. Ah, das Teil brauchen wir, glaube ich, ziemlich als erstes. Wir brauchen Bauteil A. Einfach hier reinstecken. Zack. Was brauchen wir noch?
Imbusschlüssel brauchen wir natürlich. Die wären ganz hilfreich. Was brauchen wir dafür ein? Ein 4er Imbus. Ja, das ist richtig. Dann schauen wir mal, dass wir das... Das geht ja super los. Schon ist die erste Schraube weg. Na toll, so Mist hier. Och nee. Gefunden. Sehr gut. Dann schrauben wir das mal hier rein. Zack, zack, zack. Schmackes geht das immer gut. Dann brauchen wir so ein paar Aluwinkel hier. Die stecken wir hier oben einfach rein. Das funktioniert sehr gut. Das Ding über Kopf. Dann brauchen wir noch ein Kunststoffteil. Bisschen schwergängig, aber möglich. So, und jetzt passt das doch schon mal gut. Das Ganze sollen wir jetzt zweimal bauen. Es scheint so. So, Freunde, ich würde sagen, ich bastle jetzt mal ein bisschen und mache eine schöne Timelapse davon. Und dann sehen wir uns gleich, wenn ich schon ein Stück weiter bin. So, ich bin jetzt erstmal fertig mit den 2 Hauptkomponenten und ich muss schon sagen, das ganze Ding ist echt ganz schön cool und vor allen Dingen im Zusammenbau super einfach easy. Ich habe jetzt eine halbe Stunde vielleicht hier dran gesessen und es ist wirklich nahezu idiotensicher. Man kann gar nichts falsch machen, es passt nur so, wie es passt. Die Aufkleber habe ich hier jetzt mal abgemacht, weil ich die nicht so hübsch finde. Leute, zieht euch mal diese Mechanismen hier ran mit Magneten. Das ist echt cool. Das ist schon echt eine nice Konstruktion. Da haben die echt rausgelassen. Finde ich echt cool. Gut gemacht. So, Freunde. Aber bevor wir das jetzt fertig zusammensetzen können, brauchen wir natürlich den 3D-Drucker. Der steht jetzt hier noch so aufgebaut mit dem MMU. Das reiße ich jetzt mal ein bisschen auseinander und dann stellen wir das Ganze ein bisschen mittiger hin und damit wir auch am Ende ein bisschen Auslauf haben. So, Freunde, der Sonne. Zunächst löse ich einmal ganz schnell die Imbusschrauben, dass wir hier den Druck mal entnehmen. Zack, zack, zack. So, dann können wir nämlich alle Filamente einmal rausziehen, wenn das denn geht. Ja, das geht. Dann schnappen wir uns den 3D-Drucker und kommen einmal wieder zurück hier in die Mitte. So, und jetzt müssen wir quasi den Drucker in diese 2 Apparaturen reinstellen und dann soll das Ganze schon fertig montiert sein. So, Freunde, eine Apparatur für hinten. Das ist quasi das Magazin. Jetzt stellen wir jetzt einfach mal hier hinten ein bisschen drauf. Ach Mensch, ihr seht das doch gar nicht. Jetzt komm noch mal ran hier mit der Kamera. So, also, man stellt einfach wirklich nur die Füße des Druckers wirklich hier unten in diese Kunststoffteile rein. Das passt perfekt. Und da muss man sich auch gar nicht mehr groß Gedanken machen über irgendwelche spektakulären Ausrichtungen. Aber ganz wichtig ist, die kleinen Gummifüße vom Drucker, die müssen natürlich nicht da rein. So, zack, super. Das passt ja, als wäre das dafür gemacht. Das ist ja Wahnsinn. So, das Kabel vom Heizbett hat hier extra eine verlängerte Kunststoffleiste, damit das da bloß nicht in die Quere kommt, Freunde. So, und das Ganze müssen wir jetzt auch noch vorne machen. Da wird das auch einfach nur reingestellt. Das gleiche mit den kleinen Gummipuffern. Das gleiche hier vorne, einfach die Füße des Druckers ein bisschen zurück machen. Und dann stellen wir das auch einfach da rein. Und das ist so gemacht, das passt nur so, wie es passen kann. Da kann man gar nichts falsch machen. Das ist echt genau was für mich, vollkommen idiotensicher. Sehr gut. Das ist schon ein tolles Spielzeug hier. Was mich natürlich jetzt direkt anfuchst, ist, dass das blau ist und mein Drucker orange ist. Das hätte ich schon gern einer Farbe, wenn ich ehrlich bin. Aber darum soll es jetzt nicht gehen. Wir nehmen jetzt hier nämlich mal die Druckplatte raus und rüsten die jetzt einmal um, dass wir die auch hier hinten ins Magazin packen können. So, Freunde, wir haben jetzt einmal die originale Platte von Jobbox. Satinierte Oberfläche, sehr rau, also wirklich sehr rau, deutlich rauer als bei der Prusa-Platte. Mal schauen, wie das später im Druck aussehen wird. Aber das Coole ist, theoretisch hätte man auch gleich eine glatte Seite. Also es sind wirklich 2 Platten in einem. Das heißt, man braucht nur halb so viel Platten kaufen und man hat trotzdem immer die Möglichkeit, beides zu haben. Das finde ich schon mal sehr cool. Packen wir jetzt erstmal die originale Platte beiseite. Die brauchen wir jetzt erstmal nicht hier. Wir nehmen uns mal die mitgelieferten Platten vor und dazu die passenden Halter. So, Freunde. Und ich glaube, das Ganze ist so idiotensicher, das steht nicht mal in der Anleitung. Sehr sauber gefertigte Teile. Und die müssen jetzt einfach hier vorne, zack, hier vorne ist ein Loch und das Kunststoffteil hat ebenfalls ein Loch und dann können wir das einfach darüber schieben. Und dann einfach eine kleine, ja toll, da fallen schon die Teile raus. Das Ganze wird dann einfach mit so einer kleinen M3 Senkschraube da drin arretiert. Das scheint eine gute Lösung zu sein. So, das packe ich mir hier vorne mal an die Kante. Ich glaube, das ist die beste Lösung. Dann tüdeln wir das da mal rüber, rein mit der Schraube, bevor das wieder auseinander plumpst hier. Schnell mit dem Imbus kontern. Oh, das ist ja so easy. Also, da kann man gar nichts falsch machen. Oder? Habe ich jetzt was falsch gemacht? Nö, fällt auch einfach direkt. Ach, ich habe einen falschen Imbus. Am besten nimmt man auch den passenden Imbusschlüssel, dann kann man das auch wenigstens vernünftig anziehen. Aber es ist wirklich cool und die Teile sind wirklich top. Die kommen auf jeden Fall aus einem Pulver-3D-Drucker, finde ich sehr cool. So,
Zweites Teil hier ran und jetzt sind wir schon mal gespannt. So, ein Teil ist montiert. Hier sind jetzt die Arretierungshaken. Das mache ich jetzt einmal bei allen 3 Platten und dann packen wir die alle einfach mal ins Magazin rein. Yes, let's go. So Freunde, ich habe jetzt alle 3 Platten fertig und wir packen die jetzt einfach mal hier ins Magazin nacheinander rein. Ich denke, das wird so rumgehören. 1, 2, 3. Das passt alles rein. Jetzt müssen wir noch dieses spezielle Blech auf das eigentliche Druckbett draufbringen. Ich bin mal gespannt. Dann nehme ich euch mal mit hier rum. Hoppala. So, bei dieser Platte hier, die hat schon so ein paar Kanten umgeknickt hier. Dann haben wir hier solche Gummistopper. Auf der Rückseite ist eine spezielle Folie aufgebracht. Ich weiß nicht, was es mit der auf sich hat. Wahrscheinlich sind da einfach nur die Gummistopper aufgeklebt. Und dann, ja, müssen wir das Ganze einfach mal, denke ich, hier so reinhaken. Okay, klar. Und jetzt müssen wir das wahrscheinlich hier hinten noch arretieren, weil ich merke schon, das Blech steht hier hinten ein bisschen hoch. Und dafür haben wir wahrscheinlich 2 ganz spezielle Teile dabei. Dafür gibt es so ganz kleine Rändelschrauben und die müssen jetzt wahrscheinlich hier hinten einfach aufgeschraubt werden, damit das Blech auch stramm drauf sitzt. Als hätte sich das Prusa damals so gedacht, dass da irgendwann mal eine Firma was festschrauben will. Das ist ja ideal. So, zack. Und jetzt könnte er sich ja theoretisch die Platte hier schon so holen. Gucken. Aha. Jetzt hätte er wahrscheinlich gleich weiterfahren müssen. Und dann liegen die Platten einfach hier drauf, oder wie? Oder was? Ach so, dann fährt er hier vorne hin. Dann fährt er wieder zurück. Aha, das ist ja schon eine... Guck mal, da holt er sich gleich das neue Blech. Das will ich in Aktion sehen, Freunde. Wie das funktioniert. Das ist ja abgefahren. Cool. Das will ich jetzt in Aktion sehen, Freunde. Normalerweise hätte man jetzt hier noch ein 3D-gedrucktes Kunststoffteil für das Display. Das habe ich jetzt aber nicht benutzt, denn ich hatte mir bei diesem Drucker sowieso schon das Display an die Seite gebaut. Deswegen habe ich hier schon meine Konstruktion. Aber sehr cool, dass es auf jeden Fall mitgeliefert wird, weil das Ganze muss ja auf jeden Fall so längs aufgebaut werden, weil das Ganze natürlich schon seine gewisse Länge hat. So, jetzt kommt da ein bisschen Material in den Lack und dann laden wir mal den Test-G-Code auf die SD-Karte und probieren die ganze Produktionslinie einfach mal aus, Freunde. Ich habe mir jetzt mal eben den Test-G-Code online runtergeladen und den ziehe ich mir jetzt einfach mal auf die SD-Karte meines Druckers. Zack, wir schmeißen das Ganze raus aus dem Computer. Ausschmeißen. Junge, lass dich doch mal auswerfen. Und jetzt, Freunde, stecken wir das Ganze hier mal rein. So, der Test-G-Code. Ich bin jetzt so gespannt, Freunde. Ich drücke das jetzt, ne? Einfach so. Und dann passiert jetzt gleich was. Jetzt geht's los. Jetzt bin ich gespannt. Explodiert die Karre oder läuft das Ding? Er sagt eigentlich, läuft das hier. Ah, okay, es passiert was. Alles klar, es passiert was, Freunde. Bin gespannt, was er jetzt macht. Okay. Ich muss hier immer drauf drücken, dass was passiert, merke ich gerade. Ist schon cool, jetzt mal den Drucker Bewegung fahren zu sehen, die man sonst so gar nicht kennt. Bin gespannt, was macht er jetzt? Phase 3. Ja, machen wir. Aha. Zack. Boah, das funktioniert. Sehr cool. Die Druckplatte ist drauf. Was soll ich sagen? Starten wir mit Phase 4. Was macht er jetzt? Er fährt jetzt irgendwelche kuriosen Wege einmal ab. Er tut jetzt so, als würde er drucken. Okay. Sehr interessant. Start Phase 5. Jetzt macht er einmal die Z-Kalibrierung. Phase 6 starten. Das ist jetzt schon spannend hier. Starten wir Phase 7. Jetzt schmeißt er die Platte, glaube ich, aus. Klack, arretiert. Jetzt zieht er die zurück. Wow, das ist wirklich ausgeklügelt. Es funktioniert auf Anhieb. Er holt sich jetzt auch direkt straight die neue Platte. Zack, da fällt die erste Platte runter. Hier müssen wir uns gleich nochmal was überlegen, wo das noch ein bisschen länger auslaufen kann. Das ist schon ausgeklügelt. Also es gibt hier auch überall solche kleinen Widerhaken. Guck mal, erst dann bleibt der hier hängen, dann hat er jetzt die nächste Kante, wo er gegendrückt. Das ist so ausgeklügelt. Klack, jetzt ist schon die nächste Platte drauf. Das ist schon alles gut gemacht, muss ich schon sagen. Gefällt mir jetzt erstmal auf den ersten Blick. Jetzt muss das nur drucken und richtig schön produzieren. So, jetzt kommt die nächste Platte. Nehme ich mal vorsichtig runter hier. Ist aber auch ein langer Test-G-Code, ne? Er schmeißt jetzt ja auch echt einige Platten raus. Ich frage mich, wie oft er das jetzt noch macht. Ich habe ja nur 3 Platten. Aber es funktioniert auf jeden Fall sehr gut. Und auch relativ schnell, finde ich. Also so langsam finde ich das jetzt nicht, das Wechseln der Platten. Ich finde das schon gut. So, wir brechen das mal an dieser Stelle ab, weil mehr Platten habe ich ja gar nicht. Aber es ist auf jeden Fall, muss ich schon sagen, das, was ich jetzt bisher gesehen habe, ist sehr vielversprechend. Und ich würde sagen, bereite das Ganze jetzt mal vor und dann starten wir einfach gemeinsam unseren ersten Testdruck. Ich bin gespannt, Freunde. So, Freunde, natürlich gibt es da noch einiges zu beachten, denn ich habe mir jetzt hier mal eine Datei fertig im Prusa Slicer gesliced.
Die ganze Datei habe ich jetzt schon einmal exportiert und dann müssen wir nämlich auf eine spezielle Webseite gehen, Freunde. Die heißt nämlich jobbox.app und auf dieser tollen Plattform können wir doch tatsächlich diese Datei so umfunktionieren, dass der Drucker weiß, dass er die Druckplatten wechseln kann. Genau, dann können wir hier einmal die Datei auswählen, Form Zylinder, G-Code ausgewählt. Jetzt kann ich hier hinten angeben, wie oft möchte ich das Ganze denn drucken. Dann plane ich das, okay, 3 Druckplatten habe ich jetzt, dann möchte ich das Ganze auch 3-mal drucken. Dann kann ich dem Ganzen hier unten beim Namen geben und dann können wir das Ganze nochmal exportieren und dann ziehen wir das auf die SD-Karte und können das direkt in den Drucker einfügen. Und das, Freunde, habe ich jetzt schon einmal gemacht. Deswegen können wir mein MacBook jetzt erstmal beiseite packen. So, Freunde, und ich wäre ja nicht Laurens, wenn ich nicht noch was vorbereitet hatte. So, man kann hier hinten jetzt natürlich zuschauen, wie die Teile auf den Tisch krachen, gegebenenfalls sogar in eine Kiste fallen. Ist aber nichts für mich. Deswegen habe ich vorgesorgt und habe mir noch 2 gleich lange 20x20 Aluprofile besorgt. Freunde, jetzt kommt's. Ich hole euch hier ran. Ihr werdet es nicht glauben. Nicht nur ich habe mitgedacht, sondern auch Jobbox. Und sie haben hier unten gleich ein Adapter mit angedruckt, dass man diese Profile hier unten arretieren kann. Und das funktioniert einwandfrei. Ich habe mich auch schon schlau gemacht. Es gibt theoretisch für das Ende noch ein passendes Teil, was man sich 3D drucken kann. Das habe ich jetzt noch nicht gemacht. Denn ich dachte mir, das ist auch völlig in Ordnung, wenn das hier so als Rutsche fungiert. Und jetzt bin ich so gespannt, Freunde. Jetzt müssen wir das Ding einfach starten. Die SD-Karte kommt jetzt rein. Er erkennt sie. Und hier haben wir schon Zylinder Test 3x, also 3-mal. Und das starten wir jetzt. Datei unvollständig, okay. Trotzdem fortfahren. Ja, das machen wir mal. Temperaturen sind absolut abgefahren, aber das ist nicht so schlimm. Der lädt jetzt schon die erste Platte hier, Freunde. Er lädt die erste Platte. Ich bin so gespannt, ob das läuft. Okay, das hat schon mal soweit ganz gut geklappt. Freunde, ich würde sagen, ich schnack gar nicht lange. Der Druck heizt auf. Ich werde jetzt einfach direkt mal die Timelapse-Aufnahme starten und schauen, ob das hier auch richtig funktioniert. Ich bin so gespannt. So, Freunde, ihr seht, ich habe den MMU jetzt hier mal ein bisschen besser aufgebaut und vor allen Dingen, Leute, habe ich mir das kostenlose Teil auf Printables von der Jobbox runtergeladen, was uns ermöglicht, diese Aluprofile in 20 mm hier perfekt reinzustecken und vor allen Dingen hier den Fuß, den habe ich mir gedruckt, den blauen. Und jetzt schaut euch das an, das steht hier perfekt. Die Platten können hier schön drauf weggeschoben werden, es fällt nichts runter. Vor allen Dingen, es zerkratzt nichts. Das finde ich richtig geil. Ich hatte eine super Idee und ich finde es mega geil, dass Jobbox gleich diese Möglichkeit mit angeboten hat, da Aluprofile reinzustecken. Ich finde das mega. So, Leute, und vor allen Dingen, ihr seht, 3 Farben. Es ist tatsächlich möglich. Ich war mir nicht sicher, ob es klappt und ich habe sehr, sehr viel mit dem super guten Support geschrieben, sehr hilfsbereit und wir haben es tatsächlich gemeinsam hinbekommen, hier das Ganze mit dem MMU zum Laufen zu bekommen und das ist, finde ich, mega, mega geil. Gerade bei dem MMU sind es sehr zeitintensive Drucke, die man sehr schwer planen kann, wann die fertig werden. Und deshalb ist doch so eine Jobbox perfekt am MMU, denn wenn das dann irgendwann mal in der Nacht fertig wird, wird einfach die neue Platte geholt und der neue Druck gestartet. Bei meinem anderen Drucken, wisst ihr, ich plane meine Drucke so, dass ich morgens und abends meistens die Drucker neu starten kann, damit nie irgendwie ein Drucker leer steht. Ich finde das System einfach nach wie vor super. Es sind alles 3D gedruckte Teile, einfache Profile, die ich theoretisch in jeder Farbe lackieren könnte. Ich könnte mir die Teile nachbauen und in jeder Farbe nachdrucken, verbessern, wie ich möchte. Hier sind coole Bauteile dran und wenn ich das Ganze nicht mehr haben will, dann brauche ich eigentlich nur den Drucker ein bisschen anheben und kann das Ganze aus der Konstruktion rauslösen und es ist wieder ein ganz normaler Drucker. Ich muss nichts an der Elektronik ändern, ich muss nichts an der Mechanik ändern, es ist einfach Plug and Play. Aufbauen, zusammenstecken, Datei slicen und losdrucken. Und das finde ich mega. Was ich mega gut finde, ist, dass Jobbox eigene Platten entwickelt hat, die auf einer Seite rau sind und auf der anderen Seite glatt. Das heißt, ich brauche nur halb so viele Platten kaufen. Und so sieht das dann aus, wenn das hier im Magazin liegt. Ich glaube, hier können bis zu 8 Platten rein und das ist schon richtig. Da kann man echt nahezu einen endlos Druck mitmachen. Wenn ich hier hinten Platten, die fertig sind, runternehme
und die dann löse und rauflegt. Also theoretisch ist das never ending. Man könnte die Aluprofile hinten jetzt auch 5 Meter lang machen. Freunde, Jobbox hat aber auch mitgedacht für die Leute, die absolute Prusa-Fans sind und am liebsten die glatte oder die raue Platte von Prusa verwenden und auch schon viele davon da haben. Wie zum Beispiel bei mir. Ich habe, wie ihr wisst, 4 Prusa MK3S und jedes Mal kam eine glatte und eine raue habe ich zusätzlich bestellt. Und wenn ich jetzt zum Beispiel dieses Magazin mit den Prusa-Platten füllen würde, würde ja hier diese 3D-gedruckten Nasen fehlen, damit die Platte auch im Magazin gut gestapelt werden kann und vor allen Dingen von dem Druckbett mitgenommen werden kann. Und da hat sich Jobbox gedacht, das bringen wir auch noch raus. Das ist das Adapterpaket für die Prusa-Platten. Und das schauen wir uns jetzt mal genauer an, Freunde. So, ich muss mir das selber einmal kurz angucken hier. Selbst in der kleinen Tüte ist noch eine Farbanleitung drin. Ist doch ideal. Was haben wir hier? In diesem Set befinden sich 2 Sets für die Original-Prusa-Platten. Wir werden das jetzt mal an einer glatten Platte montieren. Wir haben hier einige Kleinteile. Das Bastelherz schlägt höher. Ganz viele Kleinteile, teilweise auch schon echt gut vormontiert. Hier haben wir noch ein paar Schrauben. Ich sehe schon genau, wie das zusammengehört. Aber für alle, die das nicht wissen, hier auch die kleine Anleitung. Farblich, sehr detailliert und ausführlich, alles erklärt. Man kann eigentlich wieder nichts falsch machen. Und das machen wir jetzt einmal. So, um das Ganze zu montieren, brauchen wir nur einen 1,5er Imbus. Dann haben wir so ganz kleine eckige Muttern. Kennen wir von Prusa, die werden hier einfach in das Bauteil eingelegt. Ganz locker und flockig. Die fallen da einfach rein. Perfekt. Und dann haben wir hier so ganz kleine Madenschrauben. Und die werden jetzt einfach hier reingesteckt in die Löcher. Da seht ihr es. Da kommen die kleinen Burschen rein. Und dann werden die einfach mit dem Imbus hier fixiert. So, leicht andrehen. So, und dann werden die einfach an der Vorderseite hier montiert. Das wird einfach so draufgesteckt. Ich mache das jetzt erstmal einmal zur Veranschaulichung. Pi mal Auge. Das messe ich nachher nochmal aus, in welcher Position das wirklich sein muss. Und dann können wir jetzt einfach mit dem Imbus die 2 kleinen Madenschrauben hier vorsichtig festdrehen. Dabei alles schön andrücken, dass das plan anliegt. Zack. Und das ist wirklich kein Arbeitsaufwand. Wie lange arbeite ich jetzt hier dran? 30 Sekunden. Das hält bombenfest. Super. Ich zeige euch das mal. Hier ist kein Spalt. Auf der anderen Seite ist kein Spalt. Es liegt ganz plan an. Das beschädigt auch definitiv, denke ich, nicht die Platte und hält super. Ich finde die Verarbeitungsqualität auch echt Hammer. Ich meine, was ist denn das für eine Druckoberfläche? Das sieht so schön aus. Liegt wahrscheinlich auch daran, dass das aus einem Pulverdrucker kommt. So, wir basteln uns nochmal schnell die andere Seite zusammen. Zack, das geht innerhalb von Sekunden. Geht das hier rucki zucki. So, ganz wichtig ist natürlich noch, dann gibt es noch hier noch eine kleine Aussparung. Da muss natürlich auch so eine eckige Mutter rein. Das habe ich eben gar nicht gesehen. Das ist natürlich ganz wichtig, sonst rutscht das Ganze auseinander. Die 3. Madenschraube hier rein, wieder festdrehen und kontern. Und dann kann nämlich dieses Plättchen hier oben nicht rausrutschen. Und dann wird das erst richtig bombenfest. Das sage ich euch, so wie es ist. Guckt, da sitzt das auch schon ganz anders. Das hält fürs Leben, du. Das muss man nur einmal machen und dann sitzt das. Oh ja, saftig. Schön festknallen. So, und jetzt sitzen hier die 2 Haltenasen bombenfest an der Platte. Und jetzt können wir das Ganze mal ins Magazin packen. So, Freunde, der Moment kommt. Passt die Platte auch wirklich rein? Ja, das tut sie. Natürlich passt sie rein. Aber es gibt ein Manko an der Sache. Die Original-Prusa-Platten darf man nicht mit den Jobbox-Platten mischen, denn es geht rein darum, dass die Platten ja alle unterschiedlich dick sind und wenn man jetzt die Prusa-Platte mit der originalen Jobbox-Platte mischen würde, würde man auf jeden Fall eine sehr schlechte erste Schicht erhalten. Deswegen müssen wir uns leider für eine Sache entscheiden. Ich habe jetzt hier schon 3 Jobbox-Platten mit der rauen Oberfläche. Die benutze ich nämlich tatsächlich am liebsten. Deswegen werde ich jetzt wahrscheinlich erstmal nicht die originalen Prusa-Platten verwenden, sondern bei den Jobbox-Platten bleiben. Aber ich finde es trotzdem mega, dass es die Möglichkeit gibt, mit diesen kleinen Zusatzteilen die Originalplatten zu nutzen. Und das ist schon der Hammer. Ich finde das echt gut. So Freunde, wir kommen jetzt zum Fazit. Im Hintergrund seht ihr auch nochmal mein MK3S mit dem MMU2 und der aufgebauten Jobbox. Erstmal noch einmal ein riesengroßes Dankeschön für die kostenlose Bereitstellung dieser Jobbox. Ich fand die Erfahrung damit bisher mega gut. Mir hat die Qualität sehr gefallen, das Konzept ist mega. Allgemein die Idee ist einfach ein kompletter Gamechanger. Der Drucker müsste nie wieder stehen bleiben und das finde ich schon mal ein Applaus wert. Sehr gut. Ich werde das jetzt in den nächsten Wochen aktiv in meiner Produktion einbinden und auch testen natürlich. Und ich würde sagen, Freunde, ich halte euch auf den Laufenden. Vielen Dank
fürs Zuschauen und ich sag wie immer, Freunde, bis gleich. So, jetzt gehe ich aber auch, ne, Freunde, tschüss. Schon ein Sahnestück, das Gerät hier, ne? Geil, richtig nice. Sehr cool. Ich bin gespannt, was man damit noch alles Schönes anstellen kann. Yippie. Dieser Magnetmechanismus lässt mich einfach nicht in Ruhe. Ich finde das toll. Ich sollte mehr mit Magneten machen.